Im Schatten des Höchsten lebt, der findet Ruhe im Schatten des Allmächtigen. Der spricht zu dem Herrn, du bist meine Zuflucht und meine Burg, mein Gott, dem ich vertraue, dem ich vertraue, denn er wird dich vor allen Gefahren bewahren und dich in Todesnot beschützen. Er wird dich mit seinen Flügeln bedecken und du findest bei ihm Zuflucht, bei dem großen Gott. Seine Treue schützt dich wie ein großes Schild. Fürchte dich nicht vor den Angriffen in der Nacht und habe keine Angst vor den Gefahren des Tages. Hab keine Angst vor der Pest, die in Dunkeln lauert. Hab keine Angst vor der Seuche, die dich am hellen Tag trifft. Hab keine Angst, wenn neben dir auch Tausende sterben. Hab keine Angst, wenn um dich herum Zehntausende fallen. Kann dir doch nichts geschehen. Nein, dir kann nichts geschehen. Du siehst es mit Augen. Du wirst es mit eigenen Augen sehen. Du wirst sehen, wie Gott die Gottlosen bestraft. Wenn der Herr deine Zuflucht ist, wenn der Herr deine Freude ist, wenn der Herr deine Hoffnung und Friede ist, wenn du beim höchsten Schutz suchst, dann wird das Böse dich nichts anhaben können und kein Unglück wird dein Haus erreichen. Kein Unglück wird dich und dein Haus erreichen, denn er befiehlt seinen Engeln, dich zu beschützen, wo immer du gehst. Auf Händen tragen sie dich, damit du deinen Fuß nicht an einen Stein stößt. Löwen und giftige Schlangen wirst du zertreten. Wilde Löwen und Schlangen wirst du mit deinen Füßen niedertreten. Hei, mein großer, wunderbarer Gott, der Herr spricht, der Herr spricht, der Herr spricht zu mir und dir, der allmächtige Gott spricht. Ich will den retten, der mich liebt. Ich will den beschützen, der auf meinen Namen vertraut. Wenn er zu mir ruft, will ich antworten. Ich will ihm in der Not beistehen und ihn retten und zur Ehre bringen. Ich will, sagt der Herr, ich will den beschützen, der auf meinen Namen vertraut. Wenn er zu mir ruft, will ich ihm antworten. Ich will ihn in der Not beistehen und ihn retten und zur Ehre bringen. Der Herr spricht, ich will ihm ein langes Leben schenken und ihn meine Hilfe erfahren lassen. Ich will, sagt mein König, ich will, sagt der große Gott, ich will
in der Not ihm beistehen und ihn retten und zu erbringen. Ja, ich will, sagt mein Gott und mein Herr, ich will ihm ein langes Leben schenken und ihn meine Hilfe erfahren lassen. Ich will ihn in der Not beistehen, ich will ihn retten und zu Ehre bringen. Ich will, sagt mein großer Gott, ich will, sagt der Herr, der Allmächtige, ich will mein liebes Kind retten und zu Ehre bringen. Alleluia, soy. Amen, amen. Alleluia, chore. Amen, amen. Alleluia, kyocho. Oya, seya, el Shaddai. Esila, chore. El Shaddai, shalom. Sale, amen, amen, und Halleluja, amen, amen, und Halleluja. Ich will mein liebes Kind retten in der Not und zu Ehre bringen. Ich will, sagt der Herr. Der Herr spricht zu dir und zu mir. Ich will, sagt mein großer Gott. Mein Kind, willst du es? Antworte mir. Mein wunderbares Kind und mein Geschöpf, komm zu mir in meine rechte Hand. Ich bringe dich zu meiner Brust. Ich will dich retten und zu Ehre bringen. Halleluja, Halleluja und Halleluja, Halleluja, Halleluja. Amen, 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 meine Lieben. Ich habe euch sehr lieb. Amen.